Der Geist muss denken, ohne Denken gleicht, dem Mensch, dem Ochs und Eselein im Stalle. Sein Herz muss lieben, ohne Liebe schleicht, sein Leben matt und lahm, nach Adams Falle. Ein Kranz umkrennt ihn ohne Drang und Zwang, ein Kranz von klugen, nur nicht stolzen Leuten, die sich auf Witz verstehen und Schnurrigkeiten, denn sonst wird mancher Abend gar zu lang. Dabei ist's eine himmlische, schöne Sache, um einen rechten, braven Herzensfreund. Der ist man fröhlich, wacker, mit uns lache und ehrlich weine, so man selber weint. Der Mann muss ein Leckermahl bescheren, ein Mahl erheitert durch Gespräch und Wein. Da mag das Herz voll guter Dinge sein, nur muss der Kopf des Rausches sich erwehren. Was für ein Wunsch zu guter Nacht sich schickt, das brauch ich nicht erst lang und breit zu sagen. Ein Weibchen muss man mit zu Bette tragen, das jede Nacht wie eine Braut entzückt. Sagt, Freunde, schlendert nicht ein solches Leben, gar artig und gemächlich seinen Gang. Seit mir die Liebe Amalien gegeben, besitzt ich alles, was ich eben sang.